Darius, wir probieren mal was aus, ja? Oh je. Oh je. Das geht gut rein. Puh. Merkt man auf jeden Fall. Was merkst du auf jeden Fall? Ich höre wieder besser. Hörst du jetzt in Farbe? Nein, Spaß. 4K. Also das ist ja auch gegen Kopfschmerzen, Migräne und so, gell? Unter anderem, ja, das hilft dann. Die Durchblutung wird nämlich dadurch angeregt. Ja, da merke ich auf jeden Fall, die Ohren sind jetzt sehr gut durchblutet. Gut, schau mal bitte nach links. Einfach locker bleiben. Bleib locker. Perfekt. Sehr gut. Mal nach rechts gucken. Lass locker. Achtung. Gut, da ist nichts mehr. Haben wir mal den Winkel noch kurz. Achtung. Und. Warte, sorry. Und.